привет! С вами я, Катерина Ятаева. Сейчас буду для вас песню «Пела» есть в Ютубе Вере адушкиной про рождением застенного убития. Суна, суна, они цветону таноне, инду, они цветону сина, они цветону фангей, it's me, and to know to down on me, I to see the talk over, I just want to see me there. Herzlich willkommen an Bord. Wir starten jetzt unsere schöne Rundfahrt durch Berlin. Und Sie haben Glück, das ist nicht nur eine Stadtrundfahrt, exklusiv auch eine Baustellenbesichtigungstour. Welcome on board, ladies and gentlemen. We're starting our 1-hour city tour through Berlin. And you're like that's not only a city sightseeing tour, especially also construction site tour. Don't worry for the passengers on front deck. This is not a recorded announcement. I'm standing behind the wheelhouse. Für die Fahrgäste vorne an Deck keine Sorge, kein Tonbandgerät, ich stehe hinter Ihnen. Und eine Bitte noch, da der Kapitän gerne aus dem Fenster guckt, stehen Sie nicht vorm Fenster rum. So, for safety reasons, please do not stand in front of the wheelhouse, otherwise our captain cannot see where you're going. Thank you. So, dann geht's auch gleich schon los mit den Attraktionen. Hier rechts das neue Stadtschloss, auch bekannt unter Humboldt-Forum, modernes Zentrum für außereuropäische Kunst.